Das Zauberpferd »Bleibt bei dem Ofen«, sagte die alte Margarit zu ihren sieben Enkeln, »bleibt bei dem Ofen!« Der Mistal weht so heftig, daß unser Haus wankt, »Überdies ist heute Abend Feen, Sabbat, und die Spukgeister, die ihnen gehorchen, verlassen ihre Wohnungen und kommen in tausend Gestalten, die Leichtgläubigkeit der Menschen zu verhöhnen.« »Was soll ich hierbleiben?« sagte der Älteste von den jungen Leuten. »Nein, ich muß hingehen und sehen, was die Tochter Jakobs des Seilers macht. Sie würde ihre großen blauen Augen die ganze Nacht nicht schließen, wenn ich nicht zu ihrem Vater käme, ehe der Mond untergegangen ist. »Ich muß Krabben und Igel fangen«, rief der Zweite, »und alle Feen und Letans auf der ganzen Welt sollen mich nicht daran hindern.« So wollten sie alle an ihr Geschäft oder ihr Vergnügen gehen und verschmähten den weisen Rat ihrer alten Margarit. Nur der Jüngste zögerte einen Augenblick, als sie zu ihm sagte, »Bleib du hier, mein kleiner Richard, ich will dir schöne Geschichten erzählen.« Aber er wollte sich ein Poké von Thymian und Priemeln im Mondschein pflücken und lief fort mit den anderen. Als sie aus der Hütte waren, sagten sie, »Unsere Alte spricht immer von Wind und Sturm, und nie war das Wetter schöner und der Himmel klarer. Seht, wie majestätisch der Mond in den durchsichtigen Wolken einherschreitet.« Sie bemerkten darauf ein kleines schwarzes Pferd, das ganz nahe bei ihnen war. »Ach, ach«, sagten sie, »das ist des alten Valentinspferd, das aus dem Stalle gelaufen ist und ohne seinen Herrn in die Schwämme trabt.« »Mein kleines, hübsches Pferd«, sagte der Älteste, das Tier mit der Hand klopfend, »du sollst dich nicht verlaufen. Ich will dich selbst in die Schwämme führen.« Darauf schwang er sich auf den Rücken, und einer seiner Brüder lachte darüber und tat dasselbe. Ihm folgte der Dritte. Kurz, sie bestiegen es alle, selbst der kleine Richard, der seinen älteren Brüdern nicht nachstehen wollte. Als sie der Schwämme zuritten, luden sie alle ihre jungen Bekannten, die ihnen begegneten, ein, aufzusitzen, und diese taten es unvorsichtigerweise auch, so daß das kleine schwarze Pferd, dessen Rücken sich ausgedehnt hatte, endlich mehr als dreißig trug, trotzdem aber nur desto lustiger vorwärts lief. Es fing nun an, in sanften Trab zu gehen, aber das junge Volk schlug ihm die Seiten mit den Hacken und rief, »Galoppiere, Pferdchen!«, »Du hast nie so gute Reiter getragen!« Währenddessen hatte der Wind wieder angefangen zu stürmen. Sie hörten das Toben des Meeres, und das Pferdchen, anstatt nach der Schwämme zu laufen, trabte ohne Furcht vor dem Lärm, den die See machte dem Ufer zu. Richard fing an, seinen Thymian und seine Primeln zu bereuen, und der Älteste der Brüder packte das Pferdchen bei der Mähne und versuchte es zum Umkehren zu zwingen, indem er an die blauen Augen der Tochter Jakobs, des Seilers, dachte, aber umsonst. Das Pferd trabte immer geradeaus, bis die Welle kam und seinen linken Fuß benetzte. Es wirrte lustig, wie die Pferde der Menschen zu tun pflegten, wenn sie schönen Hafer vor sich haben, und sprang, statt still zu stehen, nur desto schneller in die See. Als das Wasser den armen Kindern bis an den Leib trat, warfen sie sich ihre Unvorsichtigkeit vor und riefen, »Das verdammte kleine schwarze Pferd ist gefeit!« »Hätten wir den Rat der alten Margarete befolgt, so wären wir nicht verloren!« Je weiter das Pferd trabte, desto höher stieg die See. Endlich trat sie ihnen über den Kopf, und sie ertranken alle jämmerlich. Gegen Morgen ging die alte Margarete aus, besorgt über das Schicksal ihrer Enkel. Sie suchte sie überall, ohne sie finden zu können, und fragte alle ihre Nachbarn, aber sie erfuhr nichts, ausgenommen, dass der Älteste nicht bei der Tochter Jakobs des Seilers gewesen sei. Als sie ganz traurig nach Hause zurückkehrte, sah sie ein kleines, schwarzes Pferd ihr entgegenkommen, das Sprünger aus Kapriolen machte. Als es ihr nahe war, fing es an, lustig zu wieren, und lief so schnell, dass es in einem Augenblick aus dem Gesichte war. Das Zauberpferd Gelesen von Benjamin Werner Gelesen von Benjamin Werner Gelesen von Benjamin Werner Gelesen von Benjamin Werner